Guten Morgen. Ich hoffe, euch geht gut. Kinders. Ich sage mal Kinders. Der Rennkühn sagt ja immer Hallo Leute, oder? Weiß ich gar nicht mehr. Ist mir egal. Merlin kennt ihr ja alle, ne? Da kommt er. Mein best friend. Ja, ich war gerade im Penny einkaufen. Hab ein paar Eier gekauft. Weiße. Braune. Ja, hätte ich zwar rassistisch gefunden. Ja, also habe ich weiße gekauft. Das Leben ist schlimm genug zurzeit. So alles abgeht hier. Ja, schönen Samstag wollte ich euch wünschen. Und gute Zeit. Sonst momentan wüsste ich nichts. Also, dass ich mit meinem Dicken hier spazieren gehe. So sieht es aus hier. Ja. Bis gleich mal. Ciao.